Grüß eich alle miteinander. Servus. Mir san nominiert worden von unsere Freunde Hanni und Fritz Kinzmüller zu einer Challenge. Und was haben sie uns damit angetan? Mir müssen jetzt ein Video drehen und das an eahner zurückschicken und Folgendes tun. Erstens. Lauter Scheiß. Ja, das ist ja logisch. Typisch wieder. Einen schönen Hut aufsetzen. Zweitens, dreimal einen Schnaps trinken. Wir haben uns für einen Havanna Club entschieden. Ah, die war's schon voll. Wir haben jetzt das dritte Mal schon probiert mit dem Video, weil jetzt mal der Sparmodus. Video, dreimal Speicher voll. Speicher voll. Unser Speicher ist auch gleich voll, weil wir die ganze Flasche zusammengesoffen haben. Jetzt mal kurz vor Schluss. Tut's aus. Weil ist auch so. Jetzt bist du stark, gell? Sei froh, dass du mich hast. Ja. Gut. Und das dritte ist, fünf Paare nominieren. Ja, jetzt trinken wir zuerst einmal. Ja, jetzt trinken wir, jetzt haben wir schon, jetzt wissen wir schon. Die guten Glaseln haben wir auch noch hergenommen, gell? Für die Hanni und Fritz. Aus Kuba. Ja, mit einem schönen Platinrand. Oh, jetzt bin ich schon gewundert. Jetzt hast du die schon wieder ausgetrunken. Drei hat's grad geheißen, wir haben bestimmt schon acht getrunken. Naja. Mei, die Kinzmüllers. Is halt schuld. Was ist denn heute schon wieder los? Weiter geht's. Gut, weiter geht's. Also. Jetzt haben wir schon wieder gedacht, der Speicher ist voll. Nein, es ist bloß ein anderes WhatsApp reingekommen, aber ist jetzt wurscht. Ja. Jetzt machen wir weiter, weil sonst wird der Speicher wieder voll. Und nachher müssen wir die zweite Flasche aufmachen. Jetzt nominieren wir mal mir fünf Leute, die nachher das Gleiche tun dürfen wie wir. Als Erstes haben wir uns gedacht, unsere Freunde Mike und Iris. Der Mike. Hi. Der super Ossi. Und mein Schatzi. Ja, von wegen. Ja, okay. Also. Iris ist mein Schatzi. Habt wieder Gelegenheit zum Trinken, gell? Aber nur drei Schnäpse, außer es probiert sie so oft wie mir. Iris, die Sexbombe. Du, gell? Gut. Als Nächstes haben wir uns gedacht, trinken wir mal noch mehr. Ah, ja, genau. Weil es so gut ist. Die sauft wie ein Loch, das ist super. Havanna Club. Gut, schau her. Jetzt haben wir nicht mehr viel. Die Flaschen werden wir heute noch schaffen. Also als Nächstes haben wir dann einen Breilucki und Rita. Der Breilucki, unser Dauerbesucher. Den haben wir uns ausgesucht, weil, jetzt habe ich nämlich noch nicht gesagt, den haben wir uns ausgesucht. Weil? Jetzt bier mal, du startst, weil ich schmatz. Nein, der wollte uns schon mindestens 10 Jahre besuchen. Ja, 10 Jahre ist jetzt übertrieben, aber ein paar Jahre haben schon her. Aber er kommt nicht. Falls er jetzt diese Challenge nicht erfüllt und uns innerhalb 24 Stunden ein Video von sich und der Rita zurückschickt und fünf nominiert und einen blöden Hut aufsetzt und drei Schnaps trinkt, dann muss er und alle anderen, die das nicht erfüllen, innerhalb 24 Stunden uns zum Essen einladen. Ja. Mit Trinken und Taxi. Taxi. Und das Taxi, das hat uns den Anlass gegeben, dass wir das überhaupt machen. Weil für Hanni und Fritz noch ein Taxi zahlen von Passberg, das ist uns einfach zu teuer gekommen. Essen und Trinken war noch gegangen. So viel. Ja, gut. Möchtest du schon wieder trinken? Wir haben ja schon so viel getrunken, aber ja, auf dem Video müssen wir auch drei trinken. Scheiße, der fällt ja ganz schön auf. Ich glaub, die Flaschen nicht mehr. Ich hab nur ein paar volle. Die hat's beim Netto in Angebot gegeben. Prost. Prost. Oh. Das ist echt gut. Gut. Als Nächstes haben wir dann Monika und Hans Miesenhuber. Weil wir euch schon so lange nicht mehr gesehen haben. Gehst du wieder in den Wald? Mit dem Hans? Nicht mit dem Herbert. Ja. Und nicht schubsen, gell? Und nicht schubsen, ja, nicht dann wieder zusammenfällt, gell? Gut, aber Monika und Hans, auf die müssen wir jetzt schon trinken. Ja, jetzt geht Flaschen aus, schon. Ja. Sie fix. Hans und Monika, Prost auf euch zwei. Freue mich auf euer Video schon. Oder auf ein gemeinsames Essen. Aber das Taxi müsst ihr auch zahlen, gell? Oh, gut. Gut, als Nächstes haben wir einen Huber Ottl und die Ingrid, weil die haben wir ja auch schon so lange nicht mehr gesehen. Okay? Der Jutamaurer. Der mauert so schön, dass er in die Wasser, wo grad ist. Sind nicht alle so fies, das stimmt nicht. Außerdem brauche ich einen Otto noch, weil man noch eine Mauer mauern muss, gell? Ach so. Otto, packen wir heuer noch. Otto, du bist ein ganz ein Lieber. Ja, und Ingrid auch. Ja, und als Fünftes haben wir mein Patenkind. Ich bin Firmpatin von der Sandra und Cousine von Erich. Sandra und Thomas, ihr zwo hat's als fünftes nominiert. Und ich glaub, die drei Schnaps schafft es leicht. An Thomas, do trinken mer, weil der mag aa gern emol en Schnapserl, gell? Thomas, alles Gute. Ja, also es is eigentlich e gute Challenge. Man braucht bloß en Hut aufsetzen, drei Schnaps trinken, fünf nominieren und innerhalb 24 Stunden das Video zurückschicken. Gar nicht so schlimm. Ja. Also, und wenn ihr es nicht macht, aa das Taxi zahlen, gell? Ja, schenken mer noch mehr. Also, jetzt ist leer. Scheiße. Das ist bloß, weil mer's dreimal aufnehmen haben müssen, weil jedes Mal der Speicher voll war. Und der Speicher ist voll. Und der deinige auch. Also Prost, meine Freunde. Wir freuen uns innerhalb der nächsten 24 Stunden auf euer Video. Ja. Macht es gut und bleibt gesund. Servus. Prost und habe die Ehre, gell. Sauft nicht so wie mir, das schadet dem. Ja, du, heut hast du dein Ding schon voll. Dein Becher. Geh jetzt gleich ins Bett. Das war's. Okay, es ist 7:15, der filmt.